Zusammen, das ist Valerio, das ist Seraina und ich bin Sabrina und wir sind aus dem ICF Zürich vom Dance Ministry. Wir haben was ganz Tolles für euch bereit und zwar haben wir die Vision, dass wir einen riesen Unterschied sehen und merken, wenn wir zusammen im Worship mit der Band, mit der Crowd tanzen. Wir sehen, wie das in der Atmosphäre einen Unterschied macht, dass die Leute freier sind zum Worshipen, dass die Leute Ketten zerbrechen können und dass es einfach eine riesen Unterstützung ist im Worship. Und für das haben wir ein Konzept, und zwar haben wir immer einen einfacheren Teil vom Tanz, den nennen wir den Crowd Dance. Den kann die ganze Crowd mitmachen und auch die Worshipper. Dann haben wir ein bisschen schwierigeren Teil, eine Choreografie, und die können alle lernen, die sich mehr Zeit nehmen möchten, oder auch die Leute, die schon ein bisschen Tanzerfahrung haben. Und alles zusammen soll eine Einheit bilden mit dem Worship-Team. Und wir geben euch jetzt so Tutorials, dass ihr das alles lernen könnt, Schritt für Schritt. Wenn ich aber sage, die rechte Hand, dann ist es gespiegelt für euch auch die rechte Hand dann, wenn ihr es anschaut. Okay? Also, let's go! Hallo zusammen, das ist das Tutorial zum fortgeschrittenen Tanz von Our God is Real Remix. Wir haben nach dem Uo-Oh, dem Teil da, den ihr im anderen Tutorial anschauen könnt, haben wir den Drop und da kommen 4 mal 8 Counts, wo wir einfach zusammen abgehen, wo wir nichts machen. Danach fangen wir an, wir gehen mit dem linken Fuß, gehen wir da rüber, machen so ein Skate, dann in die Mitte, ein Skate nach rechts und dann ziehen wir darüber. Nochmal langsam. Wir haben 1, 2, 3, 4. Okay, nochmal. Unsere Hände gehen so mit, wir ziehen sie rüber, da nach außen, rüber und außen. Nochmal so, 7, 8. Wir gehen 1, 2, 3, 4 und auf 4 ziehen wir unseren linken Arm, macht so husch und kommen da auf die Seite. Das ist 4, dann haben wir 5 und 6, gehen wir mit den Händen so zurück, schlagen da was hinter und wir gehen, fallen zurück. Nochmal, wir haben 7, 8. Wir gehen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Das ist links und rechts. Nochmal, 7, 8. Wir gehen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Dann haben wir 1, kreuzen wir hier nach links, 2 nach rechts, ziehen den rechten zurück, machen Pas de Bourrée und gehen zurück. Da, da. Genau. Das heißt, wir haben 1, 2, 3 und 4. Unsere Hände gehen zu, auf und zu, auf. Von Anfang an. 7, 8. Wir gehen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Und 1, 2, 3 und 4. Auf 5, 6 machen wir so eine Welle mit dem Arm und ziehen das zurück, dass wir hinten stehen und haben unsere Hände hier offen. Das heißt, wir sind hier 1, 2, 3 und 4. Dann gehen wir zurück. 5, 6. Auf 7 machen wir hier zu. 7 und 8 drehen wir uns nach vorne, dass das linke Bein vorne ist. Nochmal von vorne. 7, 8. Wir gehen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Und 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Dann kommt 1, 2, ziehen wir hier so Rond de Jambe nach vorne, kommen wieder in die Knie und unsere Hände kommen nach oben und da nach unten haben wir so zwei Taschen. Das heißt, wir kommen von da hinten, 6, 7, 8. Haben wir 1, 2. Auf 3 und 4 gehen wir nach links, 3 und 4. Wir machen so eine Treppe nach oben und unten. Okay, nochmal. Wir gehen von hinten. Wir haben 6, 7, 8. Dann haben wir 1, 2, 3 und 4. Auf 5, 6 gehen wir nochmal mit dem linken Fuß nach vorne. 5, 6. Wir lehnen ein bisschen nach rechts und machen wir so Flügel hier auf. Und so langsam. 5, 6 und 7 und 8. Schlagen wir sie beide einmal hoch und wieder runter. Von da hinten. Wir haben 6, 7, 8, 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Von hier gehen wir nach links zweimal mit der Schulter. 1, 2, 3, 4, ziehen wir das rechte Bein rein, turn, bis wir da wieder rüber gucken. Und unsere Arme gehen, wir haben hier 1, 2, dann haben wir 3, 4. Wir streichen einmal da so drüber und ziehen sie wieder nach innen. Das heißt, wir gehen von hier, wir haben 1, 2, 3 und 4. Dann haben wir 5, tun wir das linke Bein zurück, haben hier eine Hand, das würden wir jemandem die Hand schütteln, ziehen zu uns hin und dann ist es ein Ball Change, links, rechts und wir fangen hier oben was. Nochmal so, langsam. Wir gehen von hier, wir haben 6, 7, 8. Haben wir 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Nach links. 1, 2, 3 und 4, 5, 10, 7 und 8. Von hier, wenn wir bei 8 sind, machen wir nur noch so einen Schwenker. 1, 2. Das ist wie so der Schluss vom Drop. Okay, alles von vorne. 7, 8. Wir haben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Und 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Nach links. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8 und 1, 2. Mit der Musik. Oh.